السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hazrat Muslim Maud Rizal Anho Hazrat Muslim Maud Anho hat in seinen verschiedenen Reden und Ansprachen einige Weisheiten des verheißenen Messias a.s. und einige Anekdoten und Geschichten erzählt. Und ich habe diese zu verschiedenen Anlässen und Gelegenheiten auch aufgeführt. Und auch heute werde ich davon etwas präsentieren. In einer Khutbah hat Hazrat Muslim Maud anhu, der zweite Kalif, darüber gesprochen, dass Allah jemanden, wenn er ihn aufstellt von seiner Seite, das heißt, wenn er Gesandte schickt, dass er auch sich um ihre Unterstützung und Hilfe bemüht und sorgt und um ihre Wahrhaftigkeit zu zeigen, kann er auch einen Großteil der Welt bestrafen und er kümmert sich nicht darum, dass ein Großteil der Welt eine Strafe erlangt, wenn sie nicht hören. Der verheißene Messias hat dazu eine Anekdote erzählt und diese wird von Hazrat Muslim weiter erzählt. Er sagt, dass wir in der Kindheit gerne Geschichten und Anekdoten hörten und wir dem verheißenen Messias darum baten, dass er uns etwas erzählen solle. Und er erzählte uns Geschichten und Anekdoten, die eine Lehre enthielten. Und der Muslim sagt, ich kann mich an eine Geschichte erinnern, die ich von dem verheißenen Messias gehört hatte. Er sagte, dass zur Zeit von Noah die Sintflut deswegen kam, weil die Menschen in üblen Dingen verwickelt waren und Sünden begingen. Je mehr sie in ihren Sünden voranschritten, desto geringer wurde ihr Wert in den Augen Gottes. Und es kam eines Tages, das ist eine Geschichte, eine Anekdote, dort im Baum saß ein Vogel und seine Mutter flog weg und kam nicht zurück und dieses Vöglein wurde durstig und verlangte nach Wasser. Und Allah sagte zu seinen Engeln, geht und lasset regnen und lasset so viel regnen, dass dieses Vöglein, das auf dem Hügel, auf dem Berg, auf dem Baum ist, dass das Wasser bis dahin reicht.
Die Engel antworteten, aber so wird doch die ganze Welt untergehen, wenn wir so viel regnen lassen. Allah sagte, das macht mir nichts aus, denn der Wert der Menschen zu dieser Zeit ist in meinen Augen nicht einmal so groß wie der Wert dieses Vögleins. Er ist weniger als der Wert dieses Vögleins. Das ist eine Geschichte und eine Anekdote, die aber besagen will, dass die gesamte Welt in den Augen Gottes nicht einmal den Wert hat als ein Vöglein. Und aus dieser Geschichte können wir lernen und die Lehre ziehen, dass wir der Wahrheit und Wahrhaftigkeit folgen müssen und auf der anderen Seite uns auch selbst überprüfen und kontrollieren müssen, dass wir an den verheißenen Messias a.s. geglaubt haben, damit wir den Glauben der Welt vorziehen und dass wir die Übel, die in uns vorherrschen, bekämpfen werden und dass wir die Tugenden etablieren werden. Wenn aber mit der Zeit wir zurückgehen und wir herunterfallen und wir keinen Fortschritt machen, sondern zurückgehen, dann gehen wir von unserem Ziel zurück. Dann wird Allah sich auch nicht um uns kümmern. Und es ist kein Geheimnis, wie die Lage der Welt zurzeit ist. In vielen Ländern der Welt gehen weder die Regierungen noch die Bevölkerung ihren Pflichten nach und es herrscht Unfriede und Unheil. Und dort, wo es scheinbar kein Unheil gibt oder die Situation nicht sehr schlimm ist, auch dort sehen wir, dass die Menschen, wenn sie entgegen dem Willen Gottes handeln, dass sie sich nicht nur von Gott entfernen, sondern dass sie Gott beschimpfen, ihn verunglimpfen und verspotten und in schmutzigen und üblen Dingen verwickelt sind, dass sie unnatürliche Dinge machen und diese zum Gesetz erheben. Und es wird sogar gesagt, dass diejenigen, die diesen schmutzigen Dingen nicht nachgehen oder dass sie diese nicht unterstützen, dass diese Menschen schlimm seien und dem Gesetz nicht folgen würden. Diese Erdbeben und Stürme und Sintflute und Naturkatastrophen, die kommen deswegen, weil Sünden ihren Höhepunkt erlangt haben. Und das ist eine Warnung erst, die Allah gibt. Das ist erst eine Warnung, die von Allah kommt. Auch in dieser Hinsicht ist es eine große Aufgabe der Ahmadis, dass sie die Welt warnen und ihr sagen, dass wenn sie sich nicht um ihre Reform kümmert, dass dann Allah große Katastrophen in der Welt schicken wird. Möge Allah es so richten, dass die Welt zur Vernunft kommt. Dann sehen wir auch unter den vielen Dingen, die heute vorherrschen, eine Sache, die auch seit jeher vorherrscht, dass die Menschen versuchen, für ihr Recht zu kämpfen, egal wie viel Schaden sie dem anderen dabei zufügen. Ein wahrer Muslim, was muss seine Denkweise hierzu sein? Dazu gibt es eine Geschichte, die der verheißene Messias a.s. erzählt hat. Hazrat Muslim a.s. sagt, dass der verheißene Messias a.s. zu sagen pflegte, dass ein Gefährte zu einem anderen Gefährten ging, um sein Pferd zu verkaufen. Und er sagte, dass dies zum Beispiel 200 Rupien kostet. Der andere Gefährte sagte, ich kann nicht 200 Rupien dafür geben, weil das Pferd doppelt so viel wert ist. Der Käufer sagte, ich glaube, Sie wissen nicht, wie der Wert dieses Pferdes ist. Aber der Verkäufer sagte, nein, ich möchte nicht mehr Geld dafür verlangen, weil der Wert nicht so hoch ist. Und so kam es zu einem Streit
und sie mussten zu einem Richter, damit dieser richtet. Das war der islamische Geist, den diese Gefährten zeigten. Der Islam sagt, dass jeder Mensch versuchen sollte, statt auf sein Recht zu pochen, das Recht des anderen zu etablieren und ihm sein Recht zu geben. Wenn dieser Geist vorherrschen würde, dann, also Muslim Maud sagt, dann würde es keine Streiks geben, die es heutzutage gibt. Aber zumindest sollte die Tugend doch so weit vorherrschen, dass man das Recht des anderen, wenn es da ist, dass man es erfüllt und dieses gibt. Und wenn dieser nach dem Recht verlangt, dass man ihm danach gibt, zumindest das muss sein. Das ist der islamische Geist, dass wir das Recht des anderen ausnutzen, ist zurzeit die Gewohnheit. Und diese Ausnutzung des Rechtes anderer gibt uns den Schein, dass es quasi unser Recht sei, dies zu tun. Und das ist ein großes Übel. Auch in der heutigen fortgeschrittenen Welt ist das Recht zu streiken ein Recht, das gegeben wurde, aber ohne nachzudenken. Ohne zu schauen, was die Grenzen dieses Streikrechts sein müssen. Heute zum Beispiel, heutzutage, gibt es hier in Großbritannien den Streik der Kassenärzte und die Patienten sind sehr besorgt. Um ihr Recht zu erhalten, enthalten die Ärzte den Patienten ihre Rechte vor und spielen sogar mit ihrem Leben, bezahlen dabei mit ihrem Leben, mit dem Leben der Patienten. Ich kann mich daran erinnern, als ich in Japan in diesem Jahr, im letzten Jahr war, im letzten Besuch, gab es einen christlichen Priester, der sehr gutmütig war. Er fragte mich, was ist die Definition von Frieden und wie kann dieser etabliert werden? Er sagte, ich habe bisher noch keine zufriedenstellende Antwort bekommen, was die wahre Definition von Frieden ist. Und ich antwortete ihm auch, vorher habe ich dies schon gesagt, dass der Islam sagt, das, was du für dich selbst wünschst, sollst du für den anderen wünschen. Wenn du dies tust, dann werdet ihr die Rechte anderer erfüllen. Und wenn ihr die Rechte anderer erfüllt, dann werdet ihr Frieden erlangen, wahren Frieden erlangen. Dann werdet ihr Frieden füreinander sein und friedvoll sein. Er sagte, ich finde diese Definition sehr schön und die gefällt mir. Ich habe sie vorher nicht gehört. Heute ist der Islam jener Glaube, der uns den Weg zu jeder Schwierigkeit zeigen kann. Aber ohne die praktischen Vorbilder zu zeigen, können wir nicht erfolgreich sein. Es geht gar nicht darum, sein Recht, das einem gar nicht zusteht, zu nehmen, sondern wir müssen sogar bereit sein, die Rechte, die uns zustehen, aufzugeben, um Frieden zu etablieren, weil das große Ziel darin besteht, Frieden zu etablieren, und wenn wir dabei auch unsere Rechte aufgeben müssen, dann macht das nichts aus. Wenn das passieren wird, dann kann man in der Gesellschaft davon ausgehen, dass auch die andere Partei, wenn sie gläubig ist, wenn andere Menschen gläubig sind, dann auch darauf eingehen. Es kann nicht sein, dass die anderen von dem Recht anderer Gebrauch machen. Aber wie bedauernswert ist es, dass auch in Gaza und in Gelegenheiten kommen, wo Brüder streiten oder wo ein Bruder die Rechte eines anderen Bruders oder ein Verwandter die Rechte eines anderen Verwandten unterdrückt. Wenn wir darauf aufmerksam werden würden, dann würden unsere Probleme der Gaza gelöst werden. Unsere Probleme des Gaza, des Schiedsgerichts. Was sind die Vorbilder der Sahaba und der Gefährten dazu? In den Überlieferungen heißt es, dass einmal Imam Hassan und Imam Hussein sich stritten. Sie waren Brüder. Manchmal gibt es Probleme, Schwierigkeiten oder Debatten unter den Brüdern. Hazrat Imam Hassan war ein sehr sanftmütiger Mensch, aber Imam Hussein war ein sehr aufgewühlter Mensch. Als der Streit kam, Imam Hussein war streng,
in diesem Streit, aber Imam Hassan war geduldig. Während dieses Streits gab es einige Gefährten, die anwesend waren. Als dieser Streit vorbei war, am nächsten Tag sah ein Mensch, dass Hazrat Imam Hassan sehr schnell sich auf den Weg gemacht hatte in eine Richtung. Er fragte ihn, wo gehen Sie hin? Hazrat Hassan sagte, ich gehe, um Hussein um Vergebung zu bitten. Der Mann sagte, warum möchten Sie um Vergebung bitten? Ich habe diesen Streit gesehen und ich war dort anwesend. Und ich weiß, dass Hussein streng war und in ihrer Hinsicht nicht richtig gehandelt hat. Es wäre seine Aufgabe gewesen, dass er um Vergebung bittet und nicht, dass sie um Vergebung bitten. Hazrat Hassan sagte, das ist richtig. Deswegen gehe ich ja dorthin, weil er streng zu mir war. Denn ein Gefährte hat mir gesagt, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam einmal gesagt hat, wenn zwei Menschen sich streiten, dann ist derjenige, der zuerst um Entschuldigung bittet, der wird 500 Jahre vor dem anderen in das Paradies eintreten. Und ich dachte in meinem Herzen, dass gestern ich von Hussein strenge Worte gehört hatte und er streng zu mir war. Wenn Hussein nun zu mir kommt, um Vergebung zu bitten und Versöhnung einzugehen, dann würde ich sowohl hier Strenge erfahren, als auch im Jenseits Strenge erfahren. Deswegen habe ich entschieden, dass die Strenge, die ich hier erfahren habe, dass die schon vorüber ist. Das macht mir nichts aus, aber ich werde erst um Vergebung bitten, damit ich 500 Jahre vorher das Paradies bekomme. Das ist der Geist, den wir etablieren müssen. Hazrat Muslim Anhu sagt an einer Stelle, dass der verheißene Messias al-Islam, dass ich ein humorvolles Ereignis von dem verheißenen Messias al-Islam gehört habe aus einem Buch. Der verheißene Messias al-Islam pflegte zu sagen, dass ein Gast einmal irgendwo hinging, um zu baden, um zu duschen. Und in dem Land gab es verschiedene Hammams, verschiedene Bäder, die diese Gäste versorgen, massieren und so weiter. Und wie durch einen Zufall war der Inhaber nicht da und die Diener kamen zu ihm und warfen sich auf ihn. Und alle kamen und warfen sich auf seinen Kopf und der eine sagte, das ist mein Kopf, der andere sagte, das ist mein Kopf. Und sie stritten sich untereinander. Und der eine stoch mit dem Messer auf den anderen ein und die Polizei kam und dann wurden die vor dem Gericht gestellt. Der eine Diener sagte im Gericht, das ist mein Kopf gewesen, der andere sagte, das ist mein Kopf gewesen. Und der Richter fragte den Menschen, der im Bad war, O Richter, diese Leute sind zwar kopflos, aber warum stellen Sie so eine kopflose Frage? Dieser Kopf war weder ihm noch ihm, sondern das war mein Kopf. Also der verheißene Messias pflegte dies zu sagen und sagte, dass dem Diener doch nichts gehört. Wenn er sagt, ich bin Abdullah, ich bin der Diener Allahs, dann heißt es, dass ihm nichts gehört. Ein wahrer Muslim muss den Geist haben. In diesem Zusammenhang wurde das berichtet, dass ein wahrer Diener Allahs sich so verhält, dass er gar nicht sagt, dass es mir gehört oder dir gehört, sondern er ist ein Diener Allahs und er sagt, ich bin Abdullah, das heißt, ich gehöre vollkommen Allah, alles gehört Allah. Ein wahrer Gläubiger lebt so, dass er sagt, dass alles Allah gehört und ihm nichts gehört. Danach stellt sich gar nicht mehr die Frage, was einem selbst gehört und dem anderen gehört. Also Muslim sagt, schaut doch im heiligen Koran, dort wurde auch der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam als Abdullah bezeichnet, als der Diener Allahs, so wie es in einem Vers heißt. Wenn man der Diener Allahs ist, dann gehört einem Menschen nichts, sondern alles gehört Allah.
Deswegen hat der heilige Koran in aller Ausführlichkeit erläutert, dass wir von den Gläubigen alles weggenommen haben, auch Freunde und Bekannte gehören dazu. 2 Sachen liebt der Mensch und die gehören ihm. Und Allah sagt, wir haben beides von den Gläubigen weggenommen, sowohl ihr Leben als auch ihr Hab und Gut. Das bedeutet, dass ihr euch nicht streiten sollt, denn alles gehört Allah. Und es sollte keinen Streit geben, dass euch etwas gehört oder ihm etwas gehört, sondern wenn ihr euer Ziel erreichen wollt, dann kümmert euch um euer Ziel und lasst von diesen Kleinigkeiten ab, dass ihr sagt, warum er ein Präsident geworden ist und warum er nicht. Es gibt Menschen, die streiten sich darüber bei Wahlen, warum er Imam Salat ist und jener nicht und wir werden nicht hinter ihm beten, oder warum er ein Präsident ist und er nicht, warum er ein Sekretär ist und er nicht, oder solange nicht jener ein Imam sein wird, dass wir nicht beten werden. Diese Sachen sind nicht nur, um zuzuhören. Es gibt Menschen, die vielleicht denken, dass zur Zeit von Muslim oder solche Menschen waren und heute nicht, aber auch heute gibt es solche Streitigkeiten. Damals gab es auch Gefährten und die solche schiefen Menschen noch reformieren konnten, solche Menschen, die schlechte Dinge taten, noch reformieren konnten. Aber wir entfernen uns immer weiter von der Zeit des Propheten, des Gesandten, und so wird es immer weitergehen in der Zukunft, dass wir uns weiter entfernen werden von der Zeit des Propheten. Wir müssen uns darum kümmern, und ich habe dies mehrmals gesagt, dass wir große Vorsicht walten lassen müssen. Wir müssen mehr als früher als vorher verstehen, wie wir zu einem wahren Diener Allahs werden können und dass wir unser Ego und unser Selbst aufgeben müssen und das Wohlgefallen Allahs erlangen müssen. Auch während Wahlen gibt es solche Fragen, warum manchmal gegen die Mehrheit entschieden wurde. Und solche Fragen stellen die Leute mir manchmal und schreiben mir. Auch in diesem Jahr werden Wahlen stattfinden. Auch in den verschiedenen Jamaats wird es verschiedene Wahlen geben. Auch in dieser Hinsicht sollten sie ihre Denkweisen ändern und verbessern, dass man jede Verwandtschaft aufgibt und seine Pflicht erfüllt und seine Meinung aufrichtig gibt, und wenn dann eine Entscheidung getroffen wird, dass man diese akzeptiert und annimmt. Man sollte vollständig sein Ego ablegen und entscheiden. Auch in den Seli-Tanzims werden solche Fragen gestellt. Vor 2 Tagen gab es in einem Land eine Wahl der Lajna und dort kam ein Brief, habe ich einen Brief erhalten, warum jene ernannt wurde und nicht jene, und sie ist so und so. Und solche absurden Dinge sollte man ablegen. Und wer für wen entschieden wurde und er gewählt wurde oder entschieden wurde, mit ihm sollte man vollständig kooperieren. Dann macht Hazrat Muslim noch eine Sache aufmerksam und sagt, dass der gläubige Mensch immer mit Entschlossenheit seine Sache zu Ende bringen sollte und statt auf andere sich zu verlassen, muss man auch selbst Dinge in die Hand nehmen und zu Ende bringen. Nur dann kann eine Aufgabe richtig zu Ende gebracht werden. Also Muslim radhiyallahu sagt, dass der verheißene Messias al-Islam zu sagen pflegte, dass es einen reichen Menschen gab. Er hatte eine große Küche
wo viele arme Menschen aßen, aber ein großes Übel, das dort vorherrschte, war, dass es keine richtige Organisation gab. Er war ein reicher Mensch, er kümmerte sich nicht aber darum. Seine Angestellten waren unaufrichtig und unter ihnen gab es Menschen, die sehr teuer einkauften, oder es gab Menschen, die Dinge mit nach Hause nahmen, und es gab Köche, die selbst viel aßen, die ihren Verwandten viel gaben und die vieles verschwendeten, und genauso waren die Räume auch offen und Hunde und Wölfe kamen, um dort sich zu versorgen. Das Ergebnis war, dass dieser reiche Mensch einmal nach 20 Jahren ein Schuldner wurde, und ihm wurde gesagt, du bist ein Schuldner. Er selbst war ein gutmütiger Mensch und er wollte nicht die Küche schließen. Aber auf der anderen Seite war er hoch verschuldet. Er rief seine Freunde zusammen und seinen eigenen Mangel und Makel wollte er nicht offenbaren, und er sagte, ich bin ein Schuldner, hilft mir. Und sie sagten zu ihm, dass du keine Türen hast und dort vieles verloren geht. Wenn man eine Tür dort errichten würde, dann würdest du viel sparen. Und er gab den Auftrag, dass dort eine Tür errichtet werden sollte. Das ist eine Geschichte. Und auch in den Geschichten reden Tiere manchmal, in den Anekdoten und Fabeln. Und deswegen wird berichtet, dass die Wölfe sahen, dass dort eine Tür errichtet wurde, und sie machten großen Lärm, und ein großer Wolf sagte, warum schreit ihr denn? Und ein alter Wolf sagte, warum schreit ihr? Und die anderen sagten, dass hier eine Tür, ein Tor aufgestellt wurde, wie sollen wir essen? Alle Hunde und Wölfe pflegten hier zu essen. Er sagte, warum weint ihr denn? Und vergeudet eure Zeit. Derjenige, der 20 Jahre lang zusah, wie sein Haus verloren ging und seine Sachen verschwendet wurden, wer wird denn seine Tür verschließen? Er selber wird sich darum nicht kümmern. In dieser Geschichte wurde erzählt, wenn Sie wollen, es gibt einen großen Unterschied zwischen wenn und falls und tatsächlich. Weil die Wölfe sagten, dass er jetzt eine Tür dort errichtet hat und wir nicht reingehen können, und der alte, weise Wolf sagte, dass dieser reiche Mensch gar nicht sich darum kümmern wird. Deswegen, ihr braucht keinen Lärm zu machen. Nachdem Muslim dies erzählt hat, sagt er, wenn die Mitglieder unserer Jamaat gar nicht wollen, gar nicht einen Willen haben, dann können sie nichts tun. Wenn sie aber den Willen haben, können sie große Aufgaben in wenigen Tagen machen. Also Muslim sagt, dass in unserer Kindheit wir die Geschichte von Aladdin und seiner Wunderlampe hörten. Und Aladdin hatte eine Wunderlampe, er war ein sehr armer Mensch, und plötzlich sah er diese Wunderlampe, wo ein Geist herauskam, und dieser Geist erfüllte ihm jeden Wunsch, und er errichtete ihm Paläste und alles, was er wollte. Also Muslim sagt, wir hörten dies in der Kindheit und dachten, dass dies eine wahre Geschichte ist, aber als wir älter wurden, dachten wir, dass das nur eine Geschichte ist und keine Wahrheit hat. Aber nachdem wir von der Jugend ins hohe Alter kamen, da wussten wir, dass dies eine wahre Geschichte ist. Die Menschen werden sich jetzt wundern und denken, warum Muslim sagt, dass dies wahr ist. Natürlich gibt es die Wunderlampe von Aladdin, aber das ist keine Öllampe, sondern das ist die Lampe der Standhaftigkeit und des Willens. Jener, der diese Lampe
besitzt die Lampe des Willens und der Entschlossenheit. Er kann alles tun. Und Azm, also Entschlossenheit und Willen, gehört zu den Eigenschaften Gottes. Wie Allah Kun sagt und alles geschieht, genauso, wenn unter seinem Gesetz und gemäß seinen Geboten und mit dem Dua und mit seiner Hilfe der Mensch Kun sagt, also werde, dann wird es. Also Muslim sagt, in der Kindheit glaubten wir an die Wunderlampe Aladins, in der Jugend nicht mehr, aber als wir alt wurden, wussten wir wieder, dass diese Geschichte wahr ist, aber eine Metapher ist. Diese Wunderlampe ist keine Öllampe, sondern es ist die Lampe des Willens und der Entschlossenheit. Und wenn man diese Lampe bedient, dann kann die Aufgabe, die man machen will, getan werden und umgesetzt werden. Jeder von uns muss so denken, dass wir nicht bloß wenn und falls sagen müssen, sondern dass wir einen Willen haben müssen und dass wir alle unsere Fähigkeiten einsetzen müssen, um diese Aufgabe zu tun mit der Hilfe Allahs. Es gibt auch Menschen, die zwar wollen, aber trotzdem nicht erfolgreich sind, weil sie das nicht mit ganzem Herzen tun. Sie tun es nicht mit den Bedingungen, die genannt wurden. Sie haben keinen Willen, keine Entschlossenheit, sie haben keinen Fleiß. Sie sagen nur im Herzen, wir wollen es, aber es bringt nichts, nur im Herzen zu sagen, wir wollen es. Vor allem, was Gebete angeht. Es gibt viele Menschen, die zu mir kommen und sagen, beten Sie für uns. Wir wollen in Gebeten regelmäßig und standhaft sein, aber wir schaffen es nicht. Aber andere Aufgaben schaffen sie, aber Namas schaffen sie nicht, obwohl sie es wollen. Aber sie wollen es nicht mit dem ganzen Herzen. Sie wenden nicht ihre Fähigkeiten dafür auf. Sie erflehen nicht Allahs Hilfe. Deswegen haben sie auch nicht die Gewohnheit zu beten. Ein solcher Wille ist eigentlich kein Wille, sondern ein Unwille. Es kann nicht sein, dass der Mensch wirklich etwas will und es nicht umsetzen kann. Das Namas ist für sie eine Nebensache. Die weltlichen Dinge haben Priorität für sie. Und das ist eine falsche Gewohnheit. Deswegen setzen sie dies nicht um. Wie kann es sein, dass ein Mensch etwas will, dass er sich etwas vornimmt, aber dass er das nicht umsetzen kann? Das ist der eigene Müßiggang und die eigenen Schwächen und der fehlende wahre Wille, den man als Willen bezeichnet, ohne dass es ein Wille ist. Ein Ereignis wird berichtet von Muslim und er sagt, dass wir in der Kindheit eine Geschichte hörten und oft darüber lachten, obwohl dies nicht zum Lachen war, sondern eine Geschichte zum Weinen war. Und darin sieht man den Zustand der heutigen Muslime. Und derjenige, der diese Geschichte geschrieben hat, hat metaphorisch den Zustand der Muslime erläutert. Damit die Molvis nicht hinter ihm her sind, hat er dies metaphorisch genannt. Und die Geschichte lautet, und wenn ein Ahmadi auch so etwas tut, dann sollte er sich selbst überprüfen. Die Geschichte lautet, dass es eine Sklavin gab, die morgens aufstand zum Sehri, aber nicht fastete. Und ihre Herrin dachte, dass sie aufsteht, um uns zu helfen, aber sie fastete nicht. Deswegen dachte die Herrin, warum sie denn zum Sehri aufsteht, und sie tat alles selbst. Und nach 2-3 Tagen sagte die Herrin zu der Sklavin oder zu der Dienerin, du sollst nicht zum Sehri aufstehen, wir können selbst arbeiten. Du brauchst nicht morgens aufzustehen. Und die Dienerin war sehr verwundert und schaute zu ihrer Herrin und fragte, was sagen Sie zu mir? Sie sagte, O Herrin, ich bete nicht, ich faste nicht. Wenn ich auch jetzt gar nicht zum Sehri essen soll, dann, was soll ich denn sonst tun? Das ist der Zustand der Muslime, die nicht sich um ihre Gebete kümmern. In anderen Worten kann man sagen, sagt das Muslim, wenn einem Muslim gesagt wird,
Es ging um Jumatul Wida oder um das Freitagsgebet. Und das ist in vielen Gebeten und Freitagsgebeten so. Wenn man ihm sagt, warum kommst du zum Freitagsgebet oder zum Jumatul Wida, wenn du andere Gebete nicht verrichtest, dann wird er zu dir schauen und sagen, oh mein Bruder, was sagen Sie denn, dass ich täglich nicht in die Moschee komme, ich faste nicht, wenn ich jetzt auch nicht das Jumatul Wida verrichte, soll ich ein Kafir sein? Das ist eine lächerliche Sache, dass man ein Gebet verrichtet und denkt, dass man alle seine Pflichten erfüllt hat. Auch solche Menschen, die denken, dass sie ein Gebet verrichten in der Moschee und deswegen alles getan haben, dass das ausreicht. Jene Menschen, die sich nicht um ihre Gebete kümmern, fallen in diese Kategorie. 5 Gebete sind Pflicht für jeden erwachsenen Muslim und für die Männer ist es eine Pflicht, in der Moschee oder bei Jamaat zu beten, oder? Entweder sind sie unreif oder sie sind unvernünftig. Aber wenn sie sowohl vernünftig sind als auch reif sind, dann muss man sich um das Bajamat Namas kümmern. Also Muslim erzählt eine Überlieferung, dass er selbst vom verheißenen Messias hörte, dass wenn ein Amir oder König an einer Stelle geht, dann geht auch sein Diener mit, sein Kammerdiener. Auch heutzutage sehen wir, wenn die Minister kommen, dann gibt es auch Offiziere oder Sicherheitsleute, die mit ihm reingehen. Sie brauchen nicht um Erlaubnis zu bitten. Wenn zum Beispiel der Vizekönig jemanden ruft, in Indien damals, als die Briten herrschten, wenn er jemanden ruft und wenn jemand dann dorthin geht, dann wird der Kammerdiener des Gouverneurs auch mitgehen, ohne eingeladen zu werden. Und auch seine Sicherheitsleute werden dabei sein, seine Diener werden dabei sein. Deswegen sagt der Muslim, egal wie schlimm ihr seid, wenn ihr mit den Engeln seid, dann werden sie euch mitnehmen, egal wo sie hingehen. Wenn ihr eine Bindung zu Allah habt, dann habt ihr auch eine Bindung zu den Engeln. Dann werdet ihr wie die Kammerdiener dieser Engel sein. Wenn sie irgendwo hingehen, dann werdet ihr mitgehen. Das sollt ihr als eine besondere Gnade sehen. Allah hat dies für euch geschaffen. Eure Kraft ist mit der Spiritualität verbunden. Versucht, diese zu stärken und eure Bindung mit den Engeln zu stärken, damit ihr die Herzen der Menschen erreichen könnt. Wenn ihr die Herzen der Menschen erreichen könnt, dann werden alle Vorhänge verschwinden und das Licht Allahs, egal wo es hingeht, ihr werdet auch dabei sein mit dem Licht Allahs. Also Muslim ermahnte die Menschen, die dort auf der Jalsa anwesend waren, ihr sollt eure Verantwortung verstehen und den Sinn erfüllen, weshalb ihr hier seid. Es soll nicht so sein, wie Menschen, die kommen, um irgendein Schauspiel zu sehen, sondern ihr sollt eure Bindung mit Allah stärken und eure Bindung mit den Engeln stärken. Und diese Spiritualität wird auf die Herzen und Gedanken der Menschen sich auswirken und die Engel werden eure Arbeit tun. Und dort, wo sie kommen, werden sie auch euren Namen hinbringen, denn eure Absichten sind rein, ihr arbeitet für Gott. Dieses Prinzip sollte man immer verstehen und vor Augen haben. Wenn man sich irgendwo versammelt, egal ob es Jalsa oder Ijtima ist, wenn man sich für Spiritualität versammelt hat,
dann muss man versuchen, diese zu erreichen. Und dann sollte man nicht nur temporär spirituelle Atmosphären suchen, sondern solche Atmosphären suchen, die standhaftig sind und die auch bleiben, spirituell bleiben und auch die Engel euch dabei unterstützen. Und egal wo wir uns darum kümmern, dass die Engel versuchen, dass die Engel bemüht sind, unsere Arbeiten zu erledigen. Man sollte immer nachdenken und wissen, dass ein wahrer Gläubiger jener ist, der etwas Gutes tut. Und wenn er etwas Gutes tut, dann wird er dies mit Demut und Istighfar und Vergebung bei Allah tun. Und er betet dafür und muss dafür beten, dass Allah ihm die Kraft gibt, noch mehr Gutes zu tun, damit dies weitergeht und er ein gutes Ende findet. Also Muslim Anhu sagt, es gibt Gefährten, die sagen, wenn wir den heiligen Propheten Muhammad sahen, wie er betete, dann wussten wir oder dachten und spürten, dass dies so ist wie ein Topf, der erhitzt wird und dort kommen Geräusche der Aufwühlung heraus. Ihr sollt nicht denken, dass ihr etwas Gutes getan habt, denn auch gute Dinge können schlechte Dinge beinhalten. Der verheißene Messias pflegte zu sagen, heute kommen die Menschen von der Pilgerfahrt zurück und sind übler und prahlerischer als vorher. Und dieser Makel kommt deswegen, weil sie gar nicht den Sinn der Pilgerfahrt und Hajj verstanden haben und statt sich spirituell weiterzuentwickeln und Vorteile zu erzählen, weil sie bloß als Haji gelten und prahlen damit und sind hochmütig. Und der verheißene Messias pflegte auch einen Witz zu erzählen, dass eine alte Frau am Bahnhof saß und jemand nahm ihr Tuch weg und sie fand dieses Tuch nicht mehr und sie rief und sagte, O Haji, ich brauche ein Tuch, wo ist mein Tuch hin? Er war in der Nähe und wollte weggehen. Als er dies hörte, war er reumütig und gab ihr das Tuch. Er fragte, woher wusstest du, dass der Dieb ein Haji ist? Sie sagte, in dieser Zeit ist so viel Hartherzigkeit, dass solche Hartherzigkeit nur von Hajis begangen werden kann. Also Muslim sagt, glaubt nicht, dass wir Gutes tun, dass wir gute Absichten haben oder dass wir gut sind. Egal welche guten Dinge der Mensch tut, diese Dinge können Übel enthalten, egal wie gut seine Absicht ist. Dies kann seinen Glauben verfärben und verderben. Denn der Glaube kommt nicht durch unsere Taten, sondern er kommt durch die Gnaden und Barmherzigkeit Allahs. Die muss man immer im Sinn haben. Der Glaube kommt von der Barmherzigkeit Allahs. Wenn die Barmherzigkeit Allahs und seine Segnung nicht vorhanden sind, dann kann unser Glaube nicht vollständig sein. Ihr sollt immer die Barmherzigkeit Gottes suchen und eure Blicke sollten immer seine Hände suchen. Denn jener Bettler, der denkt, dass er gar keine Tür hat, außer die Tür Allahs, er wird die Segnung Gottes in sich aufnehmen. Euer Blick sollte immer auf Allah gerichtet sein. Solange ihr euer Blick auf Allah richtet, werdet ihr beschützt sein. Denn wer zu Gott schaut, ihm kann keiner Schaden zufügen. Aber sobald man den Blick auf andere Menschen lenkt und seine Tür verlässt, egal wie viele guten Dinge man tut, man hat keinen Halt und geht in die Arme Satans. Man muss also standhaft Istighfar machen, die Allahs Barmherzigkeit, Gnade und Segnungen suchen. Das sind die Dinge, die den Menschen zu einem guten Ende verhelfen. Der verheißene Messias erzählte eine Geschichte, erzählte Muslim Anhu, dass Hazrat Abu Bakr anhu einmal oder Hazrat Umar anhu, dass in seinem Hause gestohlen wurde und auch Schmuck entwendet wurde und dort gab es einen Diener, der laut rief, dass es solche üblen Menschen gibt, die beim Kalifen Allahs einbrechen
Und er verfluchte den Dieb und sagte, möge Gott ihn demütig werden lassen und so weiter und so weiter. Und man fand heraus, dass dieser Schmuck bei einem Juden liegt. Und man fragt ihn, wo kommt dieser Schmuck her? Und er verwies auf diesen Diener, der den Dieb verfluchte. Und dieser Diener war der Dieb. Und nur bloß durch Mund jemanden zu verfluchen und etwas zu sagen, bringt nichts. Und Leute, die nur Lippenbekenntnisse machen, die können auch Munafik, Heuchler sein, die größten Heuchler sein. Das ist eine Sache großer Sorge und wir sollten immer uns darum kümmern. Also Muslim radhiyallahu anhu erzählt über einen Feind der Ahmadiyyat, der zu ihm gesagt hatte, dass wir entschieden haben, dass wir die Ahmadiyyat vernichten werden. Also Muslim sagt, ich hätte ihm auch etwas antworten können, dass du versuchen sollst zu vernichten, aber ich sagte zu ihm, vernichten oder nicht vernichten ist nur in den Händen Allahs. Wenn er uns vernichten möchte, dann braucht ihr nichts zu tun. Er wird es selber tun. Aber wenn er uns aufrechterhalten will, dann kann niemand etwas tun. Und Taqwa, Gottesfurcht ist es, also Muslim sagt, die den Menschen vor solchen Dingen bewahrt, dass man sagt, ich werde dies tun oder jenes tun. Taqwa braucht man, Rechtschaffenheit. Also Muslim sagte, wir können nichts machen, aber wenn Allah uns aufrechterhalten bleiben lassen will, dann kannst du nichts tun. Und dann können wir nicht vernichtet werden. Also Muslim sagt, Taqwa, Gottesfurcht ist es, die den Menschen davor schützt, zu sagen, dass ich dies oder jenes machen tun werde. Solche Lippenbekenntnisse bringen überhaupt nichts. Und also Muslim Islam pflegte zu sagen, dass einmal in Qadian oder anderswo eine Krankheit verbreitet wurde. Und beim Janaza sagte jemand, dass diese Menschen selbst sterben, weil sie nicht aufhören zu essen. Und sie wissen nicht, dass man bei dieser Krankheit nicht so viel essen soll. Und er sagte, schau, wir essen nur ein kleines Brot, aber diese Menschen essen und sterben. Am zweiten Tag gab es ein zweites Janaza und jemand fragte, wessen Janaza ist dies? Und jemand sagte, es ist das Janaza von diesem Menschen, der dieses eine Brot aß. Was bringen diese Lippenbekenntnisse? Wenn Allah sagt, dass da etwas geschehen soll, dann können wir auch sagen, dass etwas geschehen soll. Demut bedeutet nicht, dass wir das verstecken sollen, was Gott sagt. Allah hat gesagt, Kataballahu lagnibanna ana wa rasuli. Allah hat versprochen, dass er und seine Gesandten obsiegen werden. Wenn jemand sagt, dass wir euch vernichten werden, dann werde ich ihm antworten, ich in meiner Kraft kann nichts tun, aber wenn du diese Worte für die Ahmadiyyat sagst, dann wird es nie passieren können. Denn Ahmadiyyat wird obsiegen, inshallah. Wir sollten auf Gottes Versprechen vertrauen und wir vertrauen ihm so sehr, wie wir uns selber nie vertrauen können. Die Ahmadiyyat wird sicherlich obsiegen, egal ob es in unserem Leben geschehen wird oder danach. Aber wir müssen auf Taqwa, auf Gottesfurcht voranschreiten, um ein Teil davon zu sein, damit in unseren Nachkommen, wenn es nicht in unserer Zeit kommt, dann unsere Nachkommen dies sehen werden. Wie sollte man beten und die schwierigen Situationen, die auf den Ahmadis vorherrschen, wie kann man diese begegnen? Dazu sagt also Muslim der verheißene Messias al-Islam pflegte zu sagen, dass die beste Liebe in der Welt jene ist, die die Mutter mit ihrem Kind hat. Manchmal trocknet die Milch
in der Brust aus, aber wenn das Kind weint, dann kommt die Milch. Genauso wie ohne das Weinen des Kindes die Brust sich nicht mit Milch füllt, genauso muss die Barmherzigkeit Allahs aufwallen mit dem Weinen des Menschen. Wenn der Mensch weint, dann kommt die Milch der Barmherzigkeit Gottes. Deswegen, wie ich gesagt habe, sollt ihr euer Bestes tun dafür, aber nicht jene Bemühungen, die die Heuchler tun, sondern ihr sollt beten und eure Gebete bis zu einem Höhepunkt bringen. Und wir sollten unsere Gebete ganz weit bis zum Höhepunkt bringen. Also Muslim hatte gesagt, dass man fasten soll und beten soll. Vor einigen Jahren hatte ich das auch dazu aufgerufen, dass die Jamaat fasten sollte und beten sollte. Und auch, es gibt solche Menschen, die immer noch dies tun. Wir sollten mindestens 40 Wochen lang fasten und beten und Sadqa entrichten, denn die Situation der Jamaat ist so, dass wir Härten durchmachen müssen. Wenn wir vor Gott weinen und flehen werden, dann wird von dem Himmel die Barmherzigkeit Gottes inshallah kommen und seine Hilfe kommen. Und jene Dinge, die in unserem Wege stehen, werden weggehen, inshallah. Also Muslim sagt, es gibt Schwierigkeiten, denen zu folgen die zu entfernen nicht in unserer Macht liegt. Wir können nicht die Feder oder die Zunge der Feinde daran hindern, dies zu schreiben oder zu sprechen. Und wenn wir heutzutage sehen, dass schmutzige Worte verwendet werden, um den verheißten Messias Islam zu verspotten, zu beschimpfen. Damals hatten wir auch die Regierung darauf aufmerksam gemacht, obwohl damals die englische Regierung herrschte, aber trotzdem hörte man nicht darauf. Sie waren taub und stumm. Also Muslim sagt, die Sachen, die über den verheißten Messias Islam gesagt wurden, wenn diese über jemand anderes gesagt wurden, dann würde ein Feuer in der Welt entbrennen. Aber sie sagten immer wieder dies gegen den verheißten Messias Islam, aber keiner wird dafür belangt. Also Muslim sagt, bis zu der Tatsache, dass wir wissen, dass unsere Offiziere gesagt haben, ihr könnt tun, was ihr schreiben, was ihr wollt über die Ahmadis, wir werden euch nichts antun. Das ist das, was mit der Jamaat passiert und wie mit der Jamaat umgegangen wird. Aber durch die Segnungen Allahs schreitet die Jamaat immer weiter voran. Die damalige Regierung hatte dazu nicht einmal ein Gesetz erschaffen und heute gibt es sogar Gesetze. Und sogar Gesetze, die gegen die Jamaat und Ahmadis erhoben wurden. Und die Gesetze helfen die Menschen daran, helfen die Menschen gegen die Jamaat zu tun, was sie wollen. Sie können jeden Schmutz, der in ihrem Herzen kommt, aussprechen über den verheißten Messias al-Islam. Sie können die Ahmadis tyrannisieren, selbst die Gerichte strafen die Ahmadis bei Kleinigkeiten. Wir sollten sehr stark zu Gott beten und weinen. Vor allem die Ahmadis in Pakistan sollten viel mehr sich darum kümmern als vorher. Sie sollten aufrichtig vor Allah flehen, Nawafil verrichten, Sadqa entrichten und fasten. Ohne Gebete und ohne die Aufwallung der Barmherzigkeit Gottes gibt es für uns keinen Weg. Möge Allah vor allem jene Ahmadis, wo diese Tyrannei begangen wird, in jenen Ländern, wo diese Tyrannei begangen wird, die Kraft geben, den Ahmadis solche Gebete zu sprechen, die Gottes Barmherzigkeit aufwallen lassen und in der ganzen Welt. Möge Allah die Ahmadis beschützen vor der Tyrannei und alle Ahmadis sollten dafür beten, möge Allah ihnen die Kraft dazu geben.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.